Was ist das für ein Chaos, Joker? Ich gebe mein Bestes. Der Wind erreicht bis zu 500 km/h. Neben dem Reaper fliegt ein zweites Schiff. Es sendet kein FFS. Das Radar identifiziert es als Geth. Jetzt ist klar, warum das Wissenschaftsteam sich nicht mehr meldete. Was ist da passiert? Die Masseneffektfelder des Reapers sind noch aktiv. Wir sind soeben dort eingedrungen. Im Auge des Hurrikans, was? Und somit grüezi zurück zu Mass Effect 2. Wir sind nun unterwegs in Richtung Reaper FFS beschaffen. Wie du siehst, ich habe unserem Shepard Niemand heißt uns willkommen. Das ist nicht gut. Ich habe uns, wie sagt man so schön, eine neue Rüstung angezogen, die anderes verbessert, sowie Gesundheit plus 20 und so weiter und so fort. Und ja, kann man sagen, wir haben einiges zu tun. Ich hab jetzt die Zwischensequenz mit Absicht noch mit einignummen, damit du ein bissel was siehst. Du hast eh net viel. Du fliegst den Reaper einfach an, beziehungsweise durch das Portal in Richtung Reaper und ja, dann bist du halt da. Genau, mehr ist ja net passiert und mehr hast du auch nicht versäumt. Alles mitnehmen. Die Luftschleuse wurde am anderen Ende des ausgehöhlten Bereichs installiert. Wir haben mit dem Druckausgleich begonnen, um Arbeit in normaler Kleidung zu ermöglichen. Die Crew ist angespannt. Ich sage ihnen ständig, dass es nur die Nerven sind. Eine abergläubische Reaktion auf das, wofür dieses Wrack steht. Die Leiche einer gewaltigen, uralten Lebensform. Was mich betrifft, kann ich die Atmosphäre nicht wegleugnen. Die Winkel der Wände scheinen einen niederzudrücken. Da muss auch ich manchmal die Zähne zusammenbeißen. Reaper-Indoktrination. Ich hab irgendwann einmal erwähnt, schaut einmal auf die Augen vom Unbekannten. Erinnert euch an den ersten Teil mit den Saren. Hängt alles zusammen. Und jetzt wird's nämlich Schlag auf Schlag gehen, glaub ich, was ich mich erinnere. Katalogisierung der Exemplare A203 bis B016 abgeschlossen. Kein Hinweis auf aktive Nanotechnologie. Dr. Shondana glaubt, sie wären in den letzten 37 Millionen Jahren verrottet. Wir haben nicht genug Daten, um seine Annahme zu bestätigen. Er meint, die Wahrheit sei völlig offensichtlich. Ich mache mir Sorgen. Shondana starrt die Proben seit Stunden an. Er sagt, er hört ihnen zu. Brauchen wir nicht. Da, warte mal. Katalogisierung der Exemplare A203 bis B016 abgeschlossen. Kein Hinweis auf aktive Nanotechnologie. Dr. Shondana glaubt, sie wären in den letzten 37 Millionen Jahren verrottet. Das brauchen wir ja nicht. Normandy an Landetrupp! Was ist da gerade passiert? Der Reaper hat kinetische Barrieren aktiviert. Ich glaube nicht, dass wir von unserer Seite aus durchkommen. Ich bin zwar neugierig, was Reaper angeht, aber ich möchte lieber nicht in einem gefangen sein. Wir müssen die Barrieregeneratoren von hier deaktivieren. Irgendeine Ahnung, wo sie sind? Im Moment der Aktivierung habe ich eine Hitzespitze geortet, vermutlich im Masseneffektkern des Wracks. Übermittle jetzt die Koordinaten. Warnung: Der Kern hält den Reaper auch auf seiner Flughöhe. Wenn wir die Barrieren also ausschalten, um zu entkommen, stürzt das Wrack in den Planetenkern. Und das bedeutet, dass alle sterben. Versteh schon. Wenn uns irgendein Steuermann von diesem Ding runterholen kann, bevor es zu tief sinkt und zerstört wird, dann sind Sie das. Wir suchen nach Überlebenden und sichern so viele Daten wie möglich. Bereithalten. Ei, ei. Weidmanns Heil. Faszinierend. Benötigt Scanner von der Normandy. So viele Daten. Ich hab's damals schon, wie wir das erste Mal am Kollektorenschiff oben waren, ich hab's damals schon gesagt. Diese Atmosphäre, die da geschaffen worden ist. Wow. Sie sind verheiratet. Das haben Sie nie erwähnt. Katie hatte Probleme mit ihrer Aggressionskontrolle. Als mein Bruder geheiratet hat, versuchte der Trauzeuge, bei ihr zu landen. Sie hat ihn die Treppe vor der Kirche runtergestoßen. Katie ist meine Frau. Die Geschichte habe ich dir erzählt. Nein, ich kenne doch meine Frau. Ich weiß noch, das war der einzige Tag, an dem sie Seidenstrümpfe trug. Ja, die mit der Naht auf der Rückseite. Daran erinnere ich mich auch. Was zum Teufel soll das? Wieso haben wir dieselben Erinnerungen? Gedächtnismanipulation. Beeinflussung Ihres Bewusstseins durch den Reaper. Richtig. Und genau deswegen hab ich den Mordin mitgenommen. Weil der Mordin ist nämlich der einzige. Vorsicht, von rechts! Hochdrucktanks, möglicherweise als improvisierte Waffe geeignet. Rückzug. Sie gehören alle dir, Chatika. Wow. Wie du siehst, ich hab bei uns mit der Bewaffnung ein bissel was verändert, aber ich weiß nicht, ob's Sinn macht. Tut mir leid. Momentan bin ich ein bissel, ja. Aha. Wo ist denn jetzt das Arbeitslog? Da war ja noch irgendwas. Ich bin dafür normal nicht angespannt oder sehr selten, aber. Herkunft der Husk-Technologie ungeklärt. Sah nach Geth aus. Könnte aber auch Sovereign gewesen sein. Dass sie von den Geth kommen sollen, hat mir nie eingeleuchtet. Jetzt ist klar, dass die Reaper dahinter stecken. Richtig. Da war ja grad ein Arbeitslog. Wo ist der? Ich muss nochmal zurückgehen, ein Stückel. Ich bin ja nicht blind, oder doch? Na, okay, gut. Naja. Der Grad zwischen blind und deppert ist kein großer. Feinde gesichtet. Das müsste sie weichklopfen. Hübsch. Das war ganz gescheit, Mordin, was du jetzt gemacht hast. Kommen noch da ein paar. Kampfdrohne unterwegs. Warte ein bissel, vielleicht funktioniert das. Werden wir ein bissel die Umgebung nutzen. Alle mal nach vorne fliegen. Das ist langsam. Schon wieder einmal. Wenn wir mal mit dem Nahkampf gehen. Haben Schilde verloren. Ah, du! Der Nächste. Sag einmal, ich hab halt das Glück mit Scheißwaffen. Darf ich mir das jetzt schnell anhören? Schon der dritte Tag mit diesen Kopfschmerzen. Man sollte meinen, Chandana würde mir ein paar Stunden freigeben. Verdammt! Was? Das Ding, das gerade. war grau. Ist verschwunden, als ich es direkt angesehen habe. Es kam aus der verdammten Wand raus, wo wir die Steuereinheit abgenommen haben. Ich habe nichts gesehen. Sie sollten sich hinlegen. Ich sage Ihnen, dieses Schiff ist nicht tot. Es weiß, dass wir in seinem Inneren sind. Beruhigen Sie sich. Jetzt bekomme ich auch noch Kopfschmerzen. Kennt ihr euch zufällig, wer ihn auch immer gesehen hat, an den Film Event Horizon erinnern? Mit dem Schiff, was die Reise gemacht hat in ein anderes, oder diesen Zeitsprung gemacht hat. Schiffe! Die Husks wurden erschossen. Hier ist noch jemand. Ja, das is halt grad das, gell? Da war grad irgendwas. Oh, Energiezelle. Irgendwas mit Sturmgewehr scannen. Wo war das jetzt? Ja, wo war denn das? Cerberus-Gewehr scannen, da vorn irgendwo. Na, wenigstens kann ich speichern. Das könnte nützlich sein. Ja. Ärger von rechts. Kampfdrohne unterwegs. Na holla die Waldfee. Nicht schießen! Ja! Ich hab selber grad Probleme. Warum werden die Waffen so nutzlos? Das kommt jetzt gerade recht. Boah, hat die Tali jetzt müssen einstecken, Scheiß. Schnapp sie dir, Chatika. Braves Mädchen. Scheiß drauf. Geh, Tali! Meine Schilde sind unten. Hab ich schon gemerkt, Shepard. Danke für die Erinnerung. Das Spiel ist einfach nur ein Hammer. Ich hoff, ich kann das jetzt schnell in Ruhe machen. Irgendwas is da unten. Brauch zuerst mal ein bissel Muni. Da is irgendwo was. Ich kann's da net genau sagen, wo. Shandana hat gesagt, das Schiff wäre tot. Wir haben ihm vertraut. Er hatte recht. Aber sogar ein toter Gott kann noch träumen. Ein Gott, ein richtiger Gott, ist ein Zustand. Kein alter Mann mit Zauberkräften. Er ist eine Macht, die die Realität durch bloße Anwesenheit formt. Er muss es nicht mal wollen. Er muss nicht darüber nachdenken. Es passiert einfach. Das hat Shandana nicht kapiert. Erst als es zu spät war. Der Geist des Gottes ist fort. Aber er träumt noch. Jetzt weiß er es. Er hat sich auf unseren Traum fixiert. Wenn ich die Augen schließe, spüre ich ihn. Ich spüre jeden von uns. Die haben wir doch schon mal gesehen, Shepard. Ihre Leute nennen sie Drachenzähne. Die Geth haben sie auf Eden Prime eingesetzt. Sehen Sie, wie der Raum strukturiert ist? Für sie war das Ding wohl so eine Art Altar. Das ist doch nicht normal. Niemand bei klarem Verstand würde so etwas wollen. Sie haben die Logs gehört. Sie haben alles Mögliche gesehen und gehört. Sie wurden indoktriniert. Wir können diesen Leuten jetzt nicht helfen. Aber wir werden nicht zulassen, dass die Maschinen ihre Leichen derart missbrauchen. Okay. Mamma mia. Naja. Das sieht interessant aus. Oh, das können wir brauchen. Das heißt, müssen wir die Tür da hinten nehmen. Bitte warten. Druckausgleich mit Außenbedingungen wird durchgeführt. Beachten Sie, dass die Sicherheit im Interesse aller liegt. Wir hatten schon seit 5 Tagen keinen tödlichen Arbeitsunfall mehr. Shepard, Commander. Der Scharfschütze war ein Geth. Geth sprechen nicht. Er dürfte nicht sprechen können. Ein einzelner Geth ist nicht viel intelligenter als ein Varren. Aber ich kann ja Waffen bereit. Schilde sind ausgefallen. Ich hab schon gemerkt, Shepard. Das müsste sie weichklopfen. Na. Feuer durch! Er ist tot. Stelle Kontakt her. Ich muss es grad so machen, tut mir leid. Ein bissel unkonventionell, aber es hilft. Ja, wo is der, wo is der? Kampfbereit machen! Ohne Probleme. Ja. Auf Kosten meiner Schilde. Schrotflinten, holen mer die noch einmal. Ja, die Waffen is ein kleiner Scheißerer. Sie gehören alle mir, Captain. Wer is jetzt wieder draufgegangen? So. Die Tali schon wieder. Was is denn los mit dir, Mädel? Hier, viel Spaß. Wart einmal. Wir müssen das ein bissel anders gestalten. Da is. Da war ja was. Aktiviere Kampfdrohne. Neutralisiert. Sehr gut. Wo is die Tali? Kampfdrohne bereit. Der Nächste. Ja, mir geht schon langsam die Muni aus. Schilde sind ausgefallen. Ja, Shepard, die 2 Sekunden wirst dann aushalten irgendwie. Alter, ich hab so ein Pech mit den Waffen momentan. Ja, muss ich wieder bei denen bleiben, hilft nix. Aber ich nutze ja viel zu wenig die Umgebung. Ich weiß es eh selber. So, wie schauen wir jetzt da aus in puncto Muni? Feindbeschuss. Hab schon gesagt. Kannst du treffen einmal? Wo müssen wir jetzt hin? Eh da weiter. Von den großen Waffen und alle die, was ich hab, is das die beste. Na gut, ich hab auch fast noch bis dahin auf Klarwaffen gelevelt et cetera. Medizinkit, wo, da hinten? kampfbereit machen. Ja, Mordin. Meine Schilde sind unten. Na echt? Das hätt ich jetzt net geglaubt, Shepard, ehrlich. Nein! Nein! Hab einen! Sehr gut. Das neutralisiert. Ja, sehr gut. Kann net einmal speichern. Scheiß. Okay. Jetzt haben wir den einen Typen da unten. Wie machen wir das jetzt am blödesten? Da liegt irgendwo Muni um da. Danke. Muni. Keine Schilde. Hab schon gemerkt, Shepard. Naja. Kampf steht bevor. Schon wieder. Das sollte ausreichen. Warum bin ich net früher auf den Nahkampf gekommen? Na gut. Auf die Optiken, Chatika! Auf die Optiken! So scheiße der Nahkampf ausschaut, so effektiv is er. Warte mal kurz, da hab ich grad noch irgendwas gesehen. Schrotflinte, Cerberus, wow. Das könnte nützlich sein. Super, jetzt. In der vorletzten Waffe. Du, Shepard, ich hau da eine rein. Ich beiß dir in den Arsch. Mein kleiner süßer Barsch. So. Es wird net lang dauern. Auf der linken Seite. Ich hab schon gesehen, Mordin. Hier, viel Spaß. Einmal mit seinem viel Spaß, das macht ihn grad sympathisch auch noch. Den Burm. Da sind grad zwei. Getali! Mordin! Kampfdrohne unterwegs! Verdammt, habe die Schilde verloren. Na, wirklich? Wow. Shepard, wenn ich die net hätt, bist du grad mein Ersatzhirn. Vor uns. Brennbar oder nicht brennbar? Das ist hier die Frage. Ist aber auch egal. Ich mag den Mordin. Ich mag ihn. Liegt die Tali schon wieder nah. Hab ich dich. Liegt irgendwo Muni? Das müsste sie weichklopfen. Irgendwie passt die Musik da grad net dazu, ich weiß net.